Was alles fällt. Dinge fallen runter. Marmeladenbrote, Bleistifte. Masken fallen, Hemmungen auch. Manchmal fällt ein böses Wort, da liegt es dann. Menschen fallen hin. Wer anderen eine Grube gräbt, fällt selbst hinein. Manche fallen einfach so hoch oder runter auf den Kopf, auf die Füße. Pläne fallen. Vieles geht nicht einfach so wegfahren und feiern, der olle Alltag. Panik fällt auf manche und Leere. Vom Himmel fallen Schnee, Regen, Licht, Gedanken. Es ist noch kein Meister vom Himmel gefallen, aber Gott, der schon, wenn man so will, und Gott, der wollte, auf die Erde mitten rein. Gott fiel durch hohe Himmel, durch alle Nächte in einen Stall. Das ging durch die Decke. Nur andersrum. Nicht nach oben, wie wir es kennen, hier geht's nach unten. Jesus fällt in die Geschichte und in die Welt. Man kann weicher fallen. Doch wer mal anfängt mit dem Fallen, der hört damit nicht einfach auf. Wie auch. Wer fällt, der fällt. Auch Jesus, auch Gott. Wer zu den Menschen will, muss runter. Und wer liebt, lässt sich fallen. Wo die Liebe hinfällt, auf einen Montag, auf Tom und Maike, auf Micha und Ben, auf Benkendorf und Bangladesch. Wo die Liebe hinfällt, kommt sie unten auf und steht auch wieder auf. Da sind wir noch nicht. Heute ist ja erst Mittwoch, Jesus schwebt noch. Aber wir kennen die Woche und wissen, was kommt. Donnerstag, Karfreitag, danach 3 Tage Ewigkeit. Die Liebe, die hier fällt mit aller Macht. Die Liebe, die hier fällt mit aller Ohnmacht. Diese Liebe wird gedeihen.